Schönen guten Abend, werte Nachbarn. Ja, da sind wir wieder. Tag 6 neigt sich dem Ende und wir haben ein wenig Gold auszuwaschen. Oder ich mir gesagt habe, komm, bevor du hier sinnlos am Feuer sitzt und Bier säufst. Wieso habe ich jetzt kein Wasser mehr? Jetzt eigentlich der Fluss ist ausgetrocknet. Da fange ich an zu weinen. Nein, der Fluss ist nicht ausgetrocknet. Wieso habe ich kein Wasser? Wieso habe ich kein Wasser? Sag mir sofort, warum ich kein Wasser? Nein, der Schlauch ist nicht durchgebrannt. Da ist Wasser. Da ist Strom. Wieso ist da kein Wasser? Oh. Weil ich den falschen Anschluss genommen habe. Also, erst arbeiten, dann saufen. So, jetzt stellen wir die Flasche Bier mal wieder weg. Schalten den Tisch ein. Und warten mal auf, was da rauskommt. Ja, ich weiß, für euch als Zuschauer eine echt aufregende Sache. Total aufregend. Aber für mich eben Notwendiges, um mich vom Saufen abzuhalten. Ja, überleg doch mal, was soll man denn hier machen, wenn man den ganzen Tag alleine ist? Hm? Vielleicht kann ich es mir hinter gleich leisten oder irgendwann mal leisten. Nein, ich könnte es mir jetzt schon leisten. Auf dem Tablet die Arbeiterbereich freizuschalten. Ach ja. Geduld ist eine Tugend. Tja. Und wieder ein Eimer weniger. Da waren es nur noch 8. Ja. Was hatte ich beim letzten Mal gesagt? Ach ja, Bagger 10 Tage mieten. Das wäre dann Tag 15. Ja, sagen wir Tag 14. Da gebe ich den wieder weg. Schön im Sommer. Und ich denke mal, auf einem guten Wege bin ich. Vielleicht kann ich mir dann doch schon den großen leisten. Aber irgendwie nur den... Ja, Wasserturm muss ja auch drin stehen, ne? Oder ein kleiner Anhänger. Ne, der Wasserturm muss es sein. Der muss es schon sein, ja. Und wieder eine.
ob ich noch über 100 komme. Hm? Jo, ich denke mal schon. Wenn nicht, dann lade ich meine gesamte Mannschaft zum Grillen ein. So. Was ist jetzt wichtiger? Möglichkeit A, ein großer Bagger. Möglichkeit B, der Wasserturm. Möglichkeit C, eine größere Anlage. Das ist eine schwierige Frage, ne? Hüp, so. Irgendwie muss ich da drüben noch den Bagger ausmachen oder das Licht ausmachen. Yes! 101 unten. Ach, ich werde doch noch reich. Flupp. So. Motor aus, Licht aus. Hopp. Und der Sinn? Na siehst du wohl. Lohnt sich doch. Guti, das wären dann so grob über den Daumen nochmal 105.000 Euro. Moment. Bevor wir da was Falsches sagen. Old Glen Bank Börse. Ja gut, 115? Ne, ein bisschen Geld habe ich ja noch. Also, was hatte ich gesagt? Jo. Was? Jetzt schon? Das ging aber fix. Mobile Waschanlage. Oh. Was kannst du denn? Stufe 1. Oh. Ja. Was kannst du denn? Wechselt einmal aus der Nähe automatisch. Cool. Das gefällt mir. Dann muss ich ja morgen früh nur noch die Eimer dahin bringen. Yay! So. Taschenlampe an. Taschenlampe an. Nicht, dass wir irgendwo reinfallen. So, da zeige ich auch mal ein kleines Löchlein. Immer eine Brandland. So. Das ist das Loch, wo ich die knapp 38 Unzen rausgeholt habe. Und da geht's morgen weiter. Jetzt ist 20:30 Uhr. Ne? Ja. 20:30 Uhr. Ich setze mich noch ans Lagerfeuer. Guck zu, wie der Schlauch so langsam durchschmilzt. Und für euch würde ich sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Und ansonsten erinnern wir uns an Peter Lustig. Abschalten, rausgehen, Spaß haben. Und tschüss.